Mein Name ist Beat Häberli. Ich wohne hier in dem schönen Schaffhausen, direkt am Rheinfall. Und ich bin 53 Jahre alt und von Beruf Liegenschaftsgutachter. Und meine Hobbys sind vor allem, ich liebe Sahara, ich liebe Wüste und Reisen, Afrika im Speziellen. Und für die Schweiz, da liebe ich natürlich die schönen Berge. Und vor allem Bergtouren, Skitouren, Sommer und Winter. Und das gehört zu meinen ganz grossen, schönen Erlebnissen in diesem Land. Der Rheinfall ist ein Symbol von der Heimat, es ist ein Symbol von der Natur und es ist etwas, wo auch sehr international ist, und das liebe ich auch doch sehr, dass sehr viele Menschen vom Taiwanese über den Japaner und bis zum Schweizer und zum Deutschen, die treffen sich alle da. Ich denke, das Forum, das ist eine gute Möglichkeit, auch wenn man sich nicht gleicher Meinung ist und sich nicht immer findet in dem Innen, scheint es mir doch etwas zu sein, wo ein Austausch kann stattfinden kann und wo auch andere Meinungen, wo man darf aufnehmen und die auch darf weiterverarbeiten und sich natürlich auch als Gedankenanstoß darf weitergeben und sich auch darf als bereichernd anschauen. Es gibt sicher Denkanstöße, wo Menschen, die auch in dem Forum teilnehmen, die gute Denkansätze haben. Ein Extreme macht es immer schwierig, schlussendlich, als wenn jemand sehr, sehr extrem ist in seiner Haltung und eigentlich nicht bereit ist, auch mal abweichen von seiner Meinung. Das scheint mir schwierig zu sein. Aber alles andere ist doch wichtig, auch, um sich selber weiterzubringen. Also meine Motivation, natürlich in dem Forum zu schreiben, ist, anderen Menschen meine Denkart zu vermitteln und aber auch vielleicht etwas Verbindendes da dürfen einzubringen.